So! Hoffentlich haut der Sound jetzt einigermaßen hie. Wenn net, gebt's mer bitte schön Bescheid. Do sin mer im zweiten Teil von Resident Evil Revelations 2. Weiter geht's mit dem Barry aus dem letzten Teil. Do is dann direkt danach was gor, das hab ich einmal net gewusst. Claire und Moira han in so einem Funkturm dann letztendlich angekommen und versuchen, ein Signal zum Senden. Sie grabt dann auf, macht hier, wie soll man sagen, den Strom an. Und die Moira, die Dummbatz der beiden, schickt dann quasi ein SOS-Signal. Und dann empfängt es der Barry auf seinem Schifferl und fährt auf die Insel hin. Und da tät ich doch sagen, machen wir jetzt einfach weiter. Hoffentlich kommt nochmal der Intro-Screen, das war eigentlich ganz cool. Jawohl, er kommt. Wie gesagt, wir sind auf einer Insel und da kommt der Mister Barry und ich hoff, der Sound geht. Sagt mir Bescheid, wenn er nicht geht. Ich wiederhole. Ich heiße Moira Burton. Wenn Sie uns irgendwie orten können, bitte. Oh Gott, schicken Sie Hilfe. Oh Mann, ist da draußen überhaupt jemand? Verdammte Scheiße nochmal! Ich bin hier, Kleine. Bitte sei am Leben. Die Frage ist, warum funkt er nicht zurück? Hab ich vorher schon mal gesagt, dass die ein rotes Ohrmantel dran hat. Das ist doch mit Sicherheit wieder die Tochter von irgendeinem Psychopathentypen, der da irgendeinen Schabernack betreibt. Und einen Träger hast du am Hirndirndl. Da ist der. Es lädt. Ich will nicht, dass es lädt. Bleib beim Boot, kleine Lady. Ich mein's ernst. Ich muss ein paar Erwachsenensachen erledigen, aber ich komme danach zu dir zurück. Okay? Lass mich nicht einfach allein. Nein, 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 nein. Es ist zu gefährlich für dich mitzukommen. Hier bin ich auch nicht sicherer. Gibt's auf diesem Planeten auch kleine Mädchen, die auf mich hören? Na gut, folge mir. Du gehörst jetzt zu mir. Komm schon. So, und los geht's. Ein Funkturm. Das ist eben dieser Funkturm, da wo die Claire rumsteht. Was machst du hier ganz allein? Wo sind deine Eltern? Und warum? Ich habe keine Eltern. Und ich weiß nicht, warum ich hier bin. Ich bin's einfach. Sie hat dich entführt. Ich weiß zum Beispiel schon mal, dass man. Ah ja, was kann man da runter? Kann man das zusammenschießen? Ja, ein Schuss gegen ein Backerl Muni. Geh auf die Seiten, Dirndl. Du hast keine Angst vor mir? Jetzt passt der Sound, das mag ich. Du bist in Ordnung. Was kann das? Ebenfalls Munition sein. Gut. Pass auf! Ah! Also wieder so Mistviecher. Quickerts, gschissens Quickerts. Wo geht's jetzt da ein bisschen weiter? Oder? Da. Wie heißt du denn, Süße? Natalia. Na, das ist ein schöner Name. Lass mal die Lampen da lieber. Meiner ist Barry. Barry? Ganz genau. Benutz ihn sparsam. Mach ich. Da grab ich noch was hier, ist ganz genau. Nolan ist nicht so gut. Mein Gott, das. Chatfenster immer noch mitten in der Mitt. Das ist schon die ganze Zeit mitten in der Mitt. Das darf doch nicht die Wahrheit sein. Immer noch? Das ist wohl der einzige Weg hier durch. Hätte man bloß beginnen können, wenn kombiniert werden. Kombiniert, ja, okay. War das jetzt von Anfang an wirklich mitten in der Mitt, das Chatfenster? Das tut mir wirklich leid. Das Programm, was ich da hernehm, ist wirklich so schlecht, dass ich en Kotzanfall krieg. Monster? Net nochladen. Ist wohl einer der Infizierten aus dem Bericht. Da drüben, noch einer. Wo denn? Woher weißt du das? Ich kann sie irgendwie sehen. Ah, Natalia hat die Fähigkeit, den Aufenthaltsort von Gegner zu spüren. Indem sie Control in die Hocke geht, kann sie die Reichweite ihrer Wahrnehmung erweitern. Wenn sie Natalia in der Hocke, kann sie sich lautlos bewegen, wodurch sie schwerer von Gegnern gefunden wird. Natalia kann außerdem versteckte Objekte finden, indem sie mit Blut auf sie zeigt. Nein, tust du nicht, kleine Lady. Das ist zu gefährlich. Wieso? Ich hab keine Angst. Da vorne ist etwas. Sei vorsichtig. Da vorne ist etwas. Sei vorsichtig. Aha, Stücke im Mund. Und wieso jetzt wieder vorbei? Ah. Bleib da! Klaro. Überlass den hier nur mir. Karten. Nett. Ihr Baraber! Das kann doch irgendwas, das hab ich doch vorher schon mal irgendwo gesehen. Steht man auf. Zeig drauf. Nimm's. Ah, Turmembleme. Verstehe. Hätt ich vorher aa mal drauf schießen sollen. Ich Depp. Da is aber noch irgendwas versteckt gewesen, ich hab's genau gesehen. mit mir. Komme. Schee brav mitgehn. Kentucky. Medi. Da vorne ist etwas. Sei vorsichtig. Der lauft so schnell, jener du. Das is mit Sicherheit e Dicker. Da hinten liegt doch aa was. Mal. Also wirklich kenner dänen aber die halt aa nix, gell? Schauen wir mal weiter. Karte, sprich zu mir. Ah ja. Da vorne ist etwas. Sei vorsichtig. Wo könnt ma die Waffe, mein ich? Moment, irgendwie wird ma da schee kommen. Schaffst du's? Ja. Die is viel überstrong. Ah, des schaut doch gut aus. Des schaut doch gut aus. Schaltzentrale, Schlüssel. Hier ist eine Öffnung. So hab ich mir schon gedacht, dass da bloß du reinkommst. Und jetzt muss ich Versteckerl spielen. Das Monster kommt! Das war dumm. Ziegelsteinmatz. Okay, alles frei. Du hast mehr Mumm als ich. Schießpulver, was werd ich mit dem da können? Das is mit Sicherheit mit irgendwas kombinierbar. kann es nicht kombinieren. Ah, da waren ma doch schon. Da waren ma doch schon mit die annern zwo von der annern Seite. Unten is e Waffenbank. Da schauen ma aber mal schnell runter. Warum er allerdings ohne die verbesserten Waffen da hinkommt und erst die Werkbank aufsucht, um die Waffen zu verbessern, ich weiß es nicht. Samurai, über Python. Samurai Edge. Ich hab aber noch gar keine Verbesserungen. Na ja, gut, dann nicht. Okay. Muss ich jetzt da gleich wieder hin? Ah, da wird mir was angezeigt. Das is gut. Das is gut. Aber ja. Aber da haben doch die Dicken, ne? Hol dir einen Ziegelstein. Kannst du sauber aufheben. Ist das die Schaltzentrale? Die haben wir doch mir vorher schon aufgemacht. Vorsicht, da ist was auf dem Fußboden. Das hat mich vorher angegriffen. Jetzt sind wir beieinander. Mal. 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 Das is wieder so ein Behindertenzettel, den keiner lesen mag. Na gut. Haben wir vorher schon mal gelesen. Okay. Aber da sind wir nicht runtergegangen, aber da haben wir einmal rundum gelaufen, glaub ich. Das werden wir auch jetzt wieder da. Na. Gibt's nix zum Holen. Ah ja. So, wieder. Aufgemacht. Da waren wir ja auch schon. Schauen wir trotzdem einmal. Gibt's doch garantiert was zum Holen. Na, oder nicht? Nö. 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 Aua! Oh, die komischen Sachen am Boden, voll behindert. Das ist echt blöd. Ja, das ist normal. Psst. Psst. Niedlich. Aber ich finde besser heraus, wie man es stoppt. Okay, das ist ganz intelligent gemacht. Ich weiß nimmer, wie man's stoppt. Psst. Warum Er is Vollgas bewaffnet und da kennen die Viecher irgendwie nix mehr. Jetzt kommt wahrscheinlich am Schluss dann voll der überfette Übertyp. Da is irgendwas blau markiert, aber wieso? So, mir kennen aber recht viel weiter, geht's net. Nö. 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 Ah, die Klaa kann da einegrabbeln. Jetzt san mer beinand. So is er brav. Wie war ich? Du warst toll. Super strong. Toll, prima, primi. Yeah. Jetzt kommt wahrscheinlich irgendein Ober-Motherfucker, ey. Wo war's jetzt weitergegangen? Da hinten, ja. Nein, net da drin. Net da drin. Ah, die Steuerung, wenn's glaubst, is ja furchtbar. Da is aber aa net weitergegangen, oder? Oder? Zefix! Wie blöd, oder was? So, jetzt bin ich grad äußerst verwirrt. Muss ich nochmal durchlaufen, hilft net. Da war doch jetzt grad die Stell, wo links und rechts zu war. Wo vorher die Sicherungen gekommen, wie die Dicken gekommen. Jawohl. Und wo ich dann nimmer weitergekommen bin. Das war's, glaub ich. Jawohl. Wieder vorbei. Jawohl. Was sollen wir tun? Wir könnten wahrscheinlich hier raus, wenn der Weg frei wäre. Weiß jetzt aa net, was ich dazu sagen soll. Brauche deine Hilfe. Für kleine Hände. Bericht über Fluchtversuch. Habe das erschossen, also seine Leiche wurde ordnungsgemäß entsorgt. In der Zelle Nummer 1 gleich neben dem Eingang des ersten Stocks ist strikt untersagt, bis die Wand dort repariert wurde. Ah, die Benutzung von Zelle Nummer 1 gleich neben dem Eingang des ersten Stocks ist strikt untersagt. Verstehe, da muss ich abhauen. vorher soll sie des do auffriemeln. Waffenkombo. Was hat sie do g'sehn? Was kann des? Was is des? Ja, das liegt an deinem Internet. Hoff ich zumindest. Die Frage is jetzt, wie komm ich do rein? Do muss doch do drin ein Schalter sein, ja. Jawohl! Sir, ja, Sir! Dirndl, wie wär's mit Weggehen? Das Monster kommt! Der Talderer läuft einwandfrei. Dann weiß ich's aa net, es tut mir leid. Hau der Rotz dein Zielstab. Gib. Das geht tatsächlich. Muss ich mich verstecken. Der hat doch das Radl da irgendwo hingeworfen, oder? Geschafft! Gut gemacht, Kleine. Und wieder zumachen. So, dann haben wir doch schon draußen bei einer. Dann sind wir ja schon draußen auch wieder. Dieser Ort ist sowas von nicht normal. Ja, aber für was sind jetzt da so fette Waffen und so ein Scheiß? Wieso hab ich so fette Waffen dabei, wenn da nur so Kackzombies bekannt vor? Nein. Tut mir leid. Schon gut. Sind fast da. Hältst du mit? Ja, ich habe kräftige Beine. Kräftige Beine hätt sie, so, so. So, bin ich gespannt. Sie ist von der anderen Seite verschlossen. Tja, aber das Zwergerl kommt unten durch, das ist gut. Das ist gut. Barry, sie ist verschlossen. Was jetzt? Du musst das Schloss aufbrechen. Siehst du etwas, das du benutzen kannst? Nein, sehe ich nicht. Da, was blinkt. Da, was blinkt. Hallo. Ach, da geht's noch weiter. Da geht's noch weiter. Gute Arbeit, Süße. Geht doch. Bleib in meiner Nähe, okay? Okay. Ich hab das dumpfe Gefühl, dass ich mich jetzt gleich mächtig verteidigen muss. Warum geht's eigentlich da weiter? Ich hab gar nicht mehr geschaut, ob's vorn weitergeht. Na, egal. Finden Sie einen anderen Weg. Hörst du auf, so Sachen zu tun? Psst, da draußen ist was. Okay, darum hab ich fette Waffen dabei. Psst. Bleib da. Oh Gott, wo ist denn jetzt hin? Nehmen wir mal lieber die fette. Wo ist er hin? Wo ist er denn? Hey. Nicht gut. Was ist das? Stimmt was nicht? Ich glaube, ich habe was gesehen. Nimm dein Ziegelstein. Ich ahne Fürchterliches. Oh Gott, Alter. Mistviech! Holy shit! Bleib zurück, Kleiner. Na, das ist eine Sache, die nicht im Bericht war. Diese Insel ist völlig verrückt. Nimm du deinen Ziegelstein wieder! Ohne Ziegelstein gehst du nirgends hin. Verkehrt. Push the door open. Da versteckt sie sich am Himmel um das. Was war das eben? Ich weiß nicht, Süße. Halten wir die Augen auf, falls noch mehr da sind. Wie, du sitzt in die Baam um, Alter. Was hat denn das Viech für Probleme? Das gibt's gar nicht. Holy shit, Alter. Endlich. Eine Lichtung. Finster und düster. Okay, jetzt geht's noch weiter in den Wald. Die Kreaturen hatten einige der gleichen Symptome wie Uroboros. Urobo? Urobo? Das ist ein Virus, den böse Menschen vor einigen Jahren in Afrika eingesetzt haben. Die Frage ist, wie kam der hierher? Na ja, ich kann es gar nicht glauben, ich habe es lebend rausgeschafft. Zwar nicht unbedingt in einem Stück, aber lebend. Ich kann mir nur noch gar nicht begreifen, was hier vor sich geht. Dieser Aufwand, um uns aufzuholen, zu spielen, es ist wahr. Ich glaub, da redet er von Resident Evil 5, wenn mich nicht alles täuscht, hä? Geht jetzt da draußen etwas oder nicht? Aha! Entdeckt! Wie kommen wir jetzt da raus? Wie kommen wir jetzt da raus? Hallo? Schönen guten Tag. Ich kann vielleicht das Schloss aufbrechen. So, jetzt muss sie da erst da wieder was. Sie sind da, versteck dich. Das find ich nicht gut, das find ich nicht gut. Ah, das find ich nicht gut. Boah, leck, Alter. Mistviecher. Die werden so schnell so. Brandflasche. Ich glaub, der Begriff Molotow-Cocktail ist verboten, ne? Ist das möglich? Ah, so, sie kann do eigehn. Na gut. Ja, doch, das holen wir uns schon. Die Waffenverbesserung. Da liegt auch noch was. Da liegt auch noch was, Dirndl. Nimm das, nimm das. Da ist er. Da liegt auch noch was. Dum, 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 dum. So. Irgendwie macht mir das kleine Dirndl schon ein wenig Angst, wenn's mir mit einem Ziegelsturm, mit einem Nachthemd nachlauft. Das ist keine sehr vertrauenswürdige Person, muss ich sagen. So, wo sind wir? Weiter geht's. Wahrscheinlich wieder die Dicken über den Haufen schießen. Was macht jetzt hier die Tür auf? Bist du wahnsinnig? Ah, da ist der Funkturm. Mann, na endlich. Naja, der Geschichte unten trau ich nicht. Der trau ich nicht. Nope. Ah, Waffenverbesserung. Waffenverbesserung. Schaden haben wir und Schnellladen haben wir. Ja, dann machen wir doch einmal den Schaden, machen wir da rein. Jawohl. Schnellladen machen wir nicht da rein, das machen wir ins MG rein. Nehmen wir das auch. Nehmen wir ein bisschen Mun mit. Wenn's da schon wieder Mun regnet und Zeig regnet, dann. Schaut schon wieder so aus, als dass sie sich schon wieder dem Ende neigen. Der Funkturm ist gleich da vorne. Und da hackt's jetzt wahrscheinlich gleich voll die Viecher her. Was kann der Schlauch? Der Schlauch kann irgendwas. Weiß nicht was. Her dich doch, du Krippe. Oh, holy crap. Da hör ich noch und trotzdem der Schreck. Das ist das Letzte vom Letzten. Das schwimmt dem Letzten mit den Schwimmflügeln hinten rein. So. Leberkäs ist auch wieder da. Ja, vermutlich hätt ich da en Scheißhebel betätigen müssen. Des, Mister Leberkas, is Resident Evil Revelations 2 Episode 1. Den Hebel hab ich net gesehen. Stromzufuhr. Ah, fick dich doch. Verdammt, wo ist die Stromquelle? Wo ist die Stromquelle? Am Dach, hätt ich gesagt. Ganz spontan. Ah, da. Ja, da ist's net. Ja, des hätt er ja sagen können, dass des net funktionieren wird, aber sag irgendwas, was ich tun muss. Wir müssen das Tor durchbrechen. Mist. Jetzt fehlen nur noch Bier und Chips. Magst du vielleicht aufhören, auf mich zuzukommen? Aua! Wow! Alter, wie gehen denn die Pistolen ab? Des is aber krass. Ja, scheiße, die Python hätt ich mal aufnehmen sollen. Jetzt geht's weiter, die Musik macht mich net glücklicher über die ganze Situation. Aber da hinten müssen. Des Dirndl, des lauft mir noch, weil ich, oh Gott, da steckt eigentlich schon sauber zu viel Geschicht dahinter, um des jetzt einfach so auf die Schnelle zum Verzählen. Stehst du noch mehr auf? Na. Gibt's mal Sturmgewehr Mun. Nimm du dein Ziegelstein-Dirndl. Des schaut doch noch Stromzufuhr aus. Geht doch, jetzt sollte der Kran laufen. Ich glaub, ich muss einmal schnell so Was passiert denn jetzt wieder? Dat Musik, Alter. Dat Musik, sag ich bloß. Gehen wir jetzt da um, oder nicht? Nee, wieder durchlaufen, oder? Des Dirndl hab ich quasi auf meiner Fahrt daher, hab ich des gefunden. Des is auf einmal da gehockt und es is geflüchtet von furchtbar bösen Dingen. Dann geht jetzt, da muss ich schon wieder weiter. Dürfen doch keine Viecher mehr drin sein, oder? Hab ich doch schon alles genutzt. So, und jetzt drischt der Kran automatisch. Was tut der Kran jetzt? Wer ist jetzt der Schlüsselmeister hier, was? Los, schnell! Okay. Ja, Barry, du bist der Schlüsselmeister. Und springen. Und jump. Es sind zu viele von ihnen. Komm schon, wir müssen hier raus. Fix. Okay. Oh oh. Okay, jetzt wird Matsche gemacht. Okay. Geht's dir gut? Ja. Lebst doch garantiert noch, wenn ich hingeh. Mach ja kein Krampf mit. So, weiter im Programm. Muss dei Bruder jetzt den Livestream schauen? Ich weiß net. Offensichtlich schon. Geh zum Funkturm. Das war der wirklich weite Umweg. Die waren doch da drin. Wahnsinn jetzt. Das schaut mir so aus, als wär Barry sei Episode vorbei. Fühlt sich auch so. Sieht gut aus. Damit wären wir beim Ende von Nummer 2. Ist da draußen überhaupt jemand? Schauen wir uns das einfach mal ganz in Ruhe an. Das ist sie. Meine Kleine. Hat es geklappt, Moira? Nein. Das Scheißteil muss kaputt sein. Okay, dann lass uns zur Vosseck gehen. Scheiß Technik. Das kannst du laut sagen. Das wurde vor 6 Monaten aufgenommen. Was? Mensch, Moira. Deine Tochter heißt Moira? Ja. Warum? Das ist ihr Tochter. Sei Tochter. Hey, Kleine, geht's dir gut? Moira. Sie ist tot. Was? Stunning shit! Du, die Kleine hat wieder so Superkräfte wie in die Filme, glaub ich. Nächstes Mal bei Revelations 2. Episode 1 ist zu Ende. Moira wollte zu diesem Turm gehen, als ich bei ihr war. Du musst mich dahin bringen. Schaffst du das? Aber wir wurden mit etwas infiziert. Ich komme später nach. Ist das der Ort? Die Westies? Hab keine Angst. Spoilergefahr. Endlich bist du gekommen. Ich wusste, dass du kommst. Wir sind runter von dieser verdammten Insel. Resident Evil Revelations 2 Episode 1 ist damit wahrscheinlich beendet. Nächste Episode Contemplation. Betrachtung heißt es also. Ein kompliziertes Wort haben wir dafür nicht finden können. Oh. Ja, was soll ich sagen? Gute 2 Stunden Spielzeit, 1,75, 1,5 Stunden Spielzeit. Ist sehr actionlastig, haben ein paar Schockeffekte drin. Grafik ist ehrlich gesagt net der Überhammer, muss ich gestehen. Am Barry sei Kampagne oder sei Part, der zweite Part war um einiges einfacher. Ich tät sagen, an derer Stell beenden wir den Shit. Merci fürs Zuschauen. Auf Twitch geht's jetzt noch ein bissel weiter, hacken wir uns noch ein bissel durch Modern Warfare oder was weiß ich. Und merci fürs Zuschauen und bis zu Episode 2. Da geht's wahrscheinlich morgen Nachmittag weiter. Bis dann. Lass mal abstimmen und dann laufen, nicht so. Ich kann mich nicht mehr abrühren. Ich bin schockiert. Man kann echt nicht abrühren. Na gut. Meine Damen und Herren, ich mach dabei einen Stream aus. Video endet ab jetzt, geht in ein paar Minuten dann weiter, wenn der Schutt da hier, was weiß ich. Was weiß ich. Wenn der Schutt da, jetzt, ruf mal schnell da. Hallo! Hallo, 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 hallo! Hallo! Nimmer verkarara. Okay. Why not? Nun gut. Das war jetzt echt geil. Hallo. Hallo. Ja, Männer, ich mach dabei mein Stream aus, ich start da das Programm nei und dann gibt's da keine Soundbugs. Jetzt mach ich. Bis gleich und bis später und so weiter und so fort.